seien f und g an der Stelle x0 differenzierbar, so ist auch f plus g an der Stelle x0 differenzierbar und es gilt f plus g Strich an der Stelle x0 ist gleich f Strich an der Stelle x0 plus g Strich an der Stelle x0. Beweis. Ja, wir benötigen auch hier den Differenzenquotient. Grenzwert x strebt gegen x0. F von x minus f von x0 geteilt durch x minus x0. Ja, wie sieht unsere Funktion aus? Ja, wir untersuchen f plus g von x. Ja gut, diese Funktion, die kann ich anders schreiben. Das ist nichts anderes als f von x plus g von x minus Klammer f von x0 plus g von x0 Klammer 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 geteilt durch x minus x0. Ja gut, hier haben wir einen Minus. Jetzt kann man die Klammer hier auflösen, da dreht sich natürlich das Vorzeichen hier um. Habe ich hier ein Minus. Jetzt kann ich die Rechengesetzmäßigkeiten, die im Körper der reellen Zahlen gelten, hier für den Zähler ausnutzen, sprich das Kommutativgesetz hier ausnutzen und den Zähler etwas anders schreiben. Nämlich f von x minus f von x0 plus g von x minus g von x0 geteilt durch x minus x0. Ja gut, jetzt habe ich hier einen Zähler, den ich natürlich unter Ausnutzung des Assoziativgesetzes anders formulieren kann. Ich kann hier mal klammern. Jetzt habe ich einen Zähler bestehend aus 1, 2 Summanden. Ja gut, dann kann ich den Bruch insgesamt anders schreiben. Das ist nichts anderes als Grenzwert x strebt gegen x0. F von x minus f von x0 geteilt durch x minus x0 plus g von x minus g von x0 geteilt durch x minus x0, Klammer, Klammer, Klammer. An der Stelle verwende ich einen Grenzwertsatz. Wenn ich den Grenzwert einer Summe berechnen will, dann ist das gleichbedeutend mit der Rechnung, ich ermittle den Grenzwert der einzelnen Summanden und zähle die zusammen. Also Grenzwert x strebt gegen x0, f von x minus f von x0 geteilt durch x minus x0 plus Grenzwert x strebt gegen x0, g von x minus g von x0 geteilt durch x minus x0. Gut, jetzt machen wir den Grenzübergang. Wir lassen x gegen x0 streben. Naja, der Differenzenquotient wird jeweils immer kleiner, sodass er irgendwann der Steigung der Tangente entspricht. Wir haben einmal die Funktion f, also nach Grenzübergang erhalten wir f' an der Stelle x0. Selbe gilt für die Funktion g. Nach Grenzübergang haben wir dann die Steigung der Tangente, die sich auf die Funktion lang g bezieht, g' an der Stelle x0, QED.